Gruß aus der Hölle. Ich, Satan, sitz auf meinem Thron. Ich reib mir meine Hände. Laut lachend sag ich euch voll Hohn, bald ist's mit euch zu Ende. Ihr webt grad euer Leichentuch, genannt Globalisierung. Dabei ist's nur ein Weltbetrug unter meiner Führung. Ihr dient mir nur zu einem Zweck, die Macht mir zu entfalten. Eure Leben gelten mir nichts, nicht die der Jungen, nicht die der Alten. Ihr selbst habt doch die Menschlichkeit schon lange überwunden. Seht nur euch selbst in eurem Wahn, bereitet anderen Wunden. Ihr treibt selbst eure Kinder ab, vernichtet zarte Seelen, besessen von dem Ego-Wahn, die Freiheit auszuleben. Dass damit eure Zukunft stirbt, davor verschließt die Augen. Nur ich und meins als Kern der Welt. Das wollt ihr gerne glauben. Ihr sammelt euch in Horden, um der Meinung Freiheit zu zerstören. Schützt alle meine Lügen. Die Wahrheit soll niemand mehr hören. Mit Nazis Rausgeschrei und Steinewurf macht ihr Riesengetöse. Zerschlagt euer Freiheit Porzellan. Ha! Und mich? Mich nennt man böse? Ihr Antibas und Multimus, ihr nehmt euch selbst so wichtig. Ihr passt euch stets der Mehrheit an. Und meint, das wäre richtig. Charakterlos und elendig, so nenn ich euer Leben. Unter meiner ganzen Höllenbrut würde es nicht solch Abschaum geben. Wer würde denn je ohne Not jeden Meineid schwören, nur um anderen deren Meinung wegen das Leben zu zerstören? Wer würde vor der Wahrheit denn sich öffentlich verschließen, um nur der Parolen willen fremder Blut vergießen? Wer nicht eurer Meinung ist, den hetzt ihr ohne Gnade. Ihr denunziert und inquiriert, seid euch für Lügen nicht zu schade. Ich lass euch, denn ihr nutzt mir sehr. Helft mir, dass Feind um Feind vergeht. Sind die erst weg, bekommt auch ihr den Lohn, der euch zusteht. Ihr tretet meist in Massen auf, 100 gegen 10. Trotzdem kann eure Massenkraft gegen die Wahrheit nicht bestehen. Vor jenen, die ihr Rechte nennt, die in Minderheit voll Mut, ziehe ich, wenn es auch meine Feinde sind, respektvoll meinen Hut. Jahrtausende, da wehrten sich erfolgreich die Nationen. Sie mochten meine Pläne nicht und ließen sich nicht drohen. Und ab und zu gelang es auch zu schlagen meine Heere. Ja, diese Zeit war fürchterlich, man kam mir in die Quere. Doch mit Lug und Trug gelang es mir, euch listig zu umgeigen. Ihr glaubtet jede Lüge mir und macht sie euch zu eigen. Ihr macht Recht und Gesetz daraus, bestraft sogar Gedanken. Das sehe ich gern, das ist mir recht, es öffnet mir die Schranken. Bald ist soweit, bald komme ich als Herr und auch Despot, und wen ich nicht mehr brauchen kann, den schicke ich in den Tod. Mein Volk und ich, wir machen uns die Menschheit untertan. Das wusstet ihr und wehrt euch nicht, es war stets mein großer Plan. Der Völkerführung habe ich beinahe schon übernommen. Die meisten der Regierenden, die sind mir wohlgesonnen. Es ist die Gier, die sie zu mir führt, die Macht und auch das Geld. Freiwillig übergeben sie mir die Macht über eure Welt. Nur wenige, die wehren sich, wollen mir die Welt nicht geben. Sie wollen Freiheit, Volk und Staat, ein autarkes Leben. Doch ich trennte euch in rechts und links in Gruppen, die sich hassen. Ihr schlachtet euch dann hin für mich und werdet selbst nicht passen. Eure letzte Chance, vereint im Kampf, kommt nicht in euren Sinn. Ich trennte euch in links und rechts, dafür gebt ihr alles hin. Einigkeit, Zusammenhalt, Stolz, Ehre sind mir ein Schrecken. Ich müsste dann zur Hölle fahren, müsst elendig verrecken. Aus diesem Grund zerstöre ich Traditionen, Sitten, Bräuche. Ich raubt euch eure Vergangenheit, über eure Geschichte ich euch täusche. Aus 1000 Völkern mache ich eins, gehorsam, tump und brav. Bald seid ihr mir der Einheitsmensch, geduldsam wie ein Schaf. Ja, die Gefahr ist ausgeräumt, war nur so gedacht. Hab ihr alle Seelen aufgekauft mit Geld und Gut und Macht? Ich lass euch tun, lehn mich zurück und brauche nur zu ruhen. Ich Teufel siege doch zuletzt, weil die Guten zu wenig tun.